habe auch schon Plätzchen gefunden, wo ich das Boot aufbauen werde. Nämlich hier. Schleichfahrt, glatt vorm Wind. Aber immerhin ist es auch ähnlich schnell wie ein gemütlich gepaddeltes Kajak. Das Segel hält bei Regen ganz gut dicht. Sieht man den trockenen Stein drunter. Hier habe ich jetzt am Steilufer eine kleine Höhle entdeckt, die wäre heute Nacht recht gewesen, wie es nämlich ordentlich mitten in der Nacht angefangen hat zu regnen und ich bin patschnass geworden, bis ich das Zelt aufgebaut hatte. Hier drin ist es total trocken. Jetzt kann ich endlich mal sagen, wie ein Ort heißt. Der heißt Villa Leser.